Guter Rat von Heinrich Heine Guter Rat Gib ihren wahren Namen immer, in deiner Fabel ihren Helden. Wagst du es nicht, er geht's dir schlimmer. Zu deinem Eselsbilde melden sich gleich ein Dutzend graue Toren. Das sind ja meine langen Ohren, ruft jeder. Dieses grässlich-grimme Gebreie ist ja meine Stimme. Der Esel bin ich. Obgleich nicht genannt, erkennt mich doch mein Vaterland. Mein Vaterland Germania. Der Esel bin ich. Ia, Ia. Hast einen Dummkopf schonen wollen, und zwölfe sind es, die dir grollen. Ende von Guter Rat Diese Aufnahme ist in der Public Domain, gelesen von Rebecca Braunert-Plunkett. Und jetzt folgen uns zuerst. Vielen Dank.